So, yo Leute, was geht? Heute mal das erste Video in der Simson-Werkstatt und heute werde ich mal meine eigene Simson bauen, die ich mal irgendwann haben werde, wie sie aussehen soll, dass ihr es mal so ungefähr wisst. Und zwar eine Simson S51 Enduro werde ich irgendwann mal haben und wir werden dann mal anfangen mit Bauen. Direkt mal erstmal mit einem Enduro-Auspuff. Und am Rahmen müssen wir, ja hier ist ein 50 Rahmen natürlich auch. Und abonniert gerne den Kanal und lasst auch gerne ein Like da und was wisst ihr ja schon alles und so. So, mal gucken, welche Seitendeckel. Da machen wir Seitendeckel S51 Lenker. Mache ich jetzt mal. Gibt's den ZT-Lenker? Ah ne, so ähnlich, ne? Wenn dann Pro-Taper nicht, dann nehmen wir einfach mal und normal, ach nee, das Pro-Taper nehmen. Und da ist sie bis jetzt eigentlich schon fast fertig, außer wir machen natürlich die Farbe, wäre gerne so, würde ich es gerne haben. Und die Reifen machen wir natürlich schöne Heidenauer, wenn ich sie finden würde. Heidenau. Ja, okay, ich finde jetzt keine, dann lassen wir die Original. So sieht die doch jetzt erstmal ganz gut aus. So soll sie eigentlich, also wartet mal, so soll meine Enduro dann, ne, noch nicht ganz. So soll dann meine Enduro mal, also meine Wunsch Enduro, so soll sie aussehen. Und jetzt machen wir mal ein bisschen noch andere Sachen, wie zum Beispiel das Licht. Das finde ich persönlich, finde ich das gut. Und aber auch, das hier finde ich auch richtig geil. So Blinker, würde ich sagen, mach mal, wo waren sie? Nee, die, ne? Würde ich die Blinker nehmen. So. Fußrasten. Ja, Fußrasten lassen wir original. Und da ist jetzt leicht getunt, dann mal ein bisschen fertig, aber ich würde sagen, wir tunen die jetzt, wenn wir sie tunen, dann machen wir es schon richtig. Mit einer schönen Scheibenbremse. Welchen Kopf? Dann machen wir gleich flach, Kopf groß. So, und Zylinder machen wir mal. Machen wir gleich mal 130 MXT Motor rein. So sieht die doch schon ziemlich gut aus, würde ich sagen. Aber wenn wir sie schon, dann machen wir auch hier vielleicht. Oder wir machen eine ganz andere Farbe. Wir machen sie jetzt nämlich rot. Und dann noch hier schön alles. Warte mal, hier. Alles schön schwarz. So sieht das doch auch schon mal besser aus. Jetzt habt ihr ja gesehen, wie mein irgendwann dann mal aussehen soll. Da machen wir gleich mal solche schönen Dämpferlein. Also Dämpfer drauf, sorry. Und dann, ach so, was mir auch noch
Feld, was ich sehe. Wir können hier Griffe machen wir dann natürlich auch gleich. Pro Taper, wenn ich sie finde. Hier. Pro Taper Griffe müssen dann natürlich auch sein und Bremsgriffe machen wir Alumassiv. Schwarz. Oder Rot vielleicht. Rot sieht jetzt auch nicht so schlecht aus. Dann nehmen wir Rot. So, und jetzt sieht die Simme doch mal nicht schlecht aus. So, Benzinhahn. Machen wir noch einen schönen Benzinfilter dran. Schnellgasgriff muss natürlich auch sein, der darf auch nicht fehlen. So, jetzt haben wir ja eigentlich fast alles so gemacht, was man so machen kann. Hier können wir noch mal ein Tuning-Ritzel. Kickstarter machen wir so. So sieht die Simme jetzt erstmal aus. Schreibt ruhig mal in die Kommentare, wenn es geht, weil irgendwie geht das nicht, wie sie gut aus, also wie sie aussieht. Ich finde sie ziemlich gut. Hier machen wir schön schwarze Felgen, das sieht doch mal gut aus. So, jetzt machen wir noch die Speichen, würde ich auch noch schwarz machen. Hinten auch noch. So, jetzt sieht die doch mal nicht schlecht aus. Den Sitz würde ich Orgi lassen und alles. So, das war's für heute mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Also es war jetzt mal mein erstes Video. Und abonniert gerne den Kanal. Ciao.